Sind ihr euch bewusst, dass ihr jetzt gerade eine Begegnung mit Jesus habt? Weil Jesus lebt in mir. Und so wie Jesus in mir lebt, lebt er auch in dir mit seiner ganzen Fülle. Der Paulus schreibt im Galater 2, Vers 20: „Nicht mehr ich lebe, sondern Christus lebt in mir.“ Ich finde das eine gewaltige Vorstellung, dass der Jesus, wo Tote wieder lebendig gemacht hat, wo Wunder gemacht hat, wo Liebe in Person ist, der Jesus lebt in seiner ganzen Fülle in mir. Ich würde auch behaupten, dass jede Person, die eine Begegnung hat mit Jesus, verändert wird. Das heißt für mich, jede Person, die ich begegne, hat eine Begegnung mit Jesus. Und das hat mir so viel Druck weggenommen, wo ich das wie erkannt habe, gerade auch am Arbeitsplatz oder wenn ich draussen Leute anspreche und oft mal auf Zurückweisung komme oder sie nicht wollen über den Glauben reden, habe ich plötzlich wie gemerkt, hey, ich muss gar nicht immer über den Glauben reden. Wenn sie mir begegnet, begegnet sie Jesus und das verändert ihr Leben. Ich möchte einfach ermutigen, einfach in diesem Bewusstsein mehr unterwegs zu sein. Jesus lebt in dir. Und den Leuten, die du begegnest, die haben eine Begegnung mit Jesus. Und das verändert ihr Leben.